Da seht der Feind über alles drüber hinweg, gell? Erstaunlicherweise. Wir befinden uns unter Beschuss. Dort is Technik. Komme da nicht hin. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt. Ja, Mann, wer is denn das? Seh doch. Feuer! Wir werden angegriffen. Ziel im Visier. Sie haben mich getroffen. So, wie schaut's aus? Wie lautet der Befehl? Fahrzeug meldet sich. Ja? Okay. Oh Gott, ich wollt grad emol dorfen, gell? Pass auf, meine Sniper. Sie haben mich getroffen. Wer? Ich bin bereit. Okay. Man schießt auf uns! Los, weiter. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Sie haben mich getroffen. Die haben da bestimmt Mörser, oder? So schön. Feuer! Unter Beschuss! Die lästigen Säcke. Ein neuer Befehl ist fällig. Motor an. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Unter Beschuss! Ein neuer Befehl ist fällig. Los! Oh Gott, ich krieg die Krise da rum. Und los! Mein Gott, schon wieder Hans. Unter Beschuss! Fahren wir! Der fährt wie ein Besoffener. Den Feind ausschalten! Komme nicht weiter. Wir befinden uns unter Beschuss. Ich bin bereit. Eine mittelschwere Katastrophe, gell? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Hans, hab ich da. Oh, du hast mich entdeckt. Ich muss noch etwas näher ran. Und das Depperte is, keine Basis weit und breit. Zu meinem Leid. Aber rein gar nicht, gell? Er is fit, ganz gut. Okay. Hier, Herr Kommandant. Verstanden. Dort werden sie mich nicht entdecken. Nein. Bleib da oben. Ich suche mir ein neues Versteck. Bewegung! Kameraden, nachrücken. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, nee, streikt oder was? Los, Bewegung! Bitte? Schon unterwegs! Oh, du hast mich entdeckt. Der Palast. Fliegeralarm! Ich suche mir ein neues Versteck. Alter. Den ich grad dicht. Der will bei meine Sniper wegbombardieren. Motor an. Schau mal da, Viere. Da wartet nämlich das erste Depot. Ich suche mir ein neues Versteck. Okay. Freunde, lauft. Holen wir sie uns. Motor an. Von dort aus habe ich alles im Blick. Wobei, ich kann das nicht beimachen. Wir werden angegriffen. Werden beschossen. Feind in Sicht! In Deckung! Wir werden angegriffen! Wir befinden uns unter Beschuss. Der Sniper ist fort. Warte mal. Mein Sniper. Irgendeiner hat ihn zerlegt, gell? Also, los geht's! Fahren wir. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, sieh doch, hä? Da fahren wir um. Ja, toll. Der Sniper is schon wieder fort. Oh, du hast mich entdeckt. Ich muss noch etwas näher ran. Pass auf, geh da mit rein. Vielleicht is er da besser dran. Machen wir uns auf den Weg. Aufgabe klar. Und los! Freunde, bin da. Der da hinten, ha? Der kennt sich nicht aus. Der hat das Navi verkehrt eingestellt. Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! Fahrzeug meldet sich. Wir stehen unter Feuer. Zu wenig Munition. Zu wenig Munition, sagt er. Und nun? Ja, die Fahrt kann losgehen. Bitte. Ja, Mann. Aufgabe klar. Scheiße, der Sniper is schon wieder fort. Wobei, na, da steht er. Sniper ist bereit. Ach so, da kommt er gar nicht rein. Hätt ich gemeint, der kann das Gebäude besetzen. Da darf er nicht rein. Unter Beschuss. Bitte? Die Fahrt kann losgehen. Aufgabe klar. In Deckung. Mein Heiligtum wird beschossen. Ich warte auf Anweisungen. Okay. Ja? Hier, Herr Kommandant. Ja, wo war denn das jetzt? Die Fahrt kann losgehen. Könnt ich eigentlich? Vorwärts, Kameraden! Nein, warte mal. Also, los geht's! Reinschießen. In Ordnung. Mal draufhalten. Wie lautet der Befehl? Los, Bewegung! Ja, Mann, schau mal nach. Ich glaub, das hat was gebracht, gell? Halt das. Wer ist da vorn? Sie haben mich getroffen. Und los. Pass auf, das eine is fort, gell? Und los. Aber da vorn scheppert's. Los! Wir befinden uns unter Beschuss. Fahren wir. Da hinten irgendwo. Unter Beschuss. Und Schuss. Und los. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, Freunde, keine Panik. Wir werden angegriffen. Die blöde Artillerie, da is. Den Feind ausschalten. Steht da mehr? Jetzt könnt ich theoretisch das Ding da einnehmen, gell? Also, los geht's! Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja? Aber. Ja, bitte. Können die fahren? Wahrscheinlich nicht, oder? Also, los geht's. Was denn? Ja, Herr Sanitäter. Bitte mal ein Pflaster drauf. Hier, Herr Kommandant. Wie lautet der Befehl? Vorwärts, Kameraden! Mein Arztkoffer steht schon bereit. Und los! Sniper ist bereit. Der Herr Sniper. Geh mit do viere. Ja. Drei Depots. Und eins hab ich erst. Ja, Mann, wart einmal. Ziel im Visier! Prügelt einmal den da hinten weg. Schau her, der Vollspacker. Hier, Herr Kommandant. Ich bin bereit. Vorwärts! Fahrzeug meldet sich. Sturm! Ja, da schau her. Eine Basis. Ja, trifft die ganz gut. Oh, oh. Vorsicht! Holen Sie uns! Feuer frei! Da kommt ein dickes Ding daher. Feind in Sicht! In Deckung! Bin getroffen! Angriff! Wir befinden uns unter Beschuss! Fahren wir! Sturm! Wir werden angegriffen! Feind in Sicht! In Deckung! Wir befinden uns unter Beschuss! Wir befinden uns unter Beschuss! Wird erschossen? Unter Beschuss! Und los! Wer ist da vorn? Bin getroffen! Ja, Mann, alles pulverisiert. Vorübergehend. Wir werden angegriffen. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Wir werden angegriffen. Wir werden angegriffen. Ja, und von wem? Schon unterwegs. Werden beschossen! Motor an. Munition geht aus. Ja, die auch noch. Wird beschädigt. Wer ist das auch? Okay. Bin getroffen. Hier. Ja, Mann, fahr mich weg da. Verstanden. Munition geht aus. Bei ihm da. Okay. Ja, sie tigern umeinander. Und da hätt ich jetzt eigentlich eine Artillerie, gell? Wie die so eine? Schaut so aus. Alter. Ja, Leute, bei der Basis bin ich gleich. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja, das Problem is, er is bald aa schon. Die Hälfte is schon los. Ungefähr. Okay. Verstanden. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Fahrzeug meldet sich. Aber es misst lange, bis mer do oben sind. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wo sind die Verwundeten? Pass auf, da nimm ich mal Panzerjäger. Vorwärts geht's! Schaut aus, Bum, kennst du das fahren? Scheiße. Alles okay. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Aber das geht. Wie lautet der Befehl? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Die Reichweite is enorm, gell? Schon unterwegs. Sniper ist bereit. Oh, du hast mich entdeckt. Sniper. Geh mit do viere. Los geht's. Los, Bewegung! Ja, Bum, wie ist die Lage? Feuer! Motor starten. Unter Beschuss! Feuer! Also schön, in der Nachbarwohnung. Immer das Zündige. Der ist da vorn! Sturm! Wir werden angegriffen! Wir befinden uns unter Beschuss! Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Also mit der Hans, ha? Tun die da hinten. Worauf warten wir? Motor an. Ich mein, den Tiger brauch ich in der Front. Der steckt ein bissel mehr rein. Bitte? Okay. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja, Sniper, zieh mich um. Ja, pass auf, die Basis. Ja, treibt der da hinten. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Wir stehen unter Feuer! Da sind sie. Machen wir uns auf den Weg. Wir stehen unter Feuer! Die Fahrt kann losgehen. Los, Bewegung! Sie haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! Wir stehen unter Feuer! Schwer beschädigt! Schwer beschädigt? Ja, wie schießt denn? Wir werden angegriffen! Hilfe! Feind in Sicht! In Deckung! Wird der bescheuert oder wie? Da ist er. Wir werden angegriffen! Holen wir sie uns! Bin getroffen! Bewegung! Hier, Herr Kommandant. Also, los geht's! Bei uns hier? Die sind hier? Scheiße. Hier, Herr Kommandant. Ja gut, scheiß drauf. Waren ja grad die Panzerjäger. Braucht eh keiner. Oh, du hast mich entdeckt.